Hallo Mirch, ich muss ja mal hier, bitte, ich komme jetzt wieder ins Bild, aber weg mal. Ah, sauerend, halt, die Haare müssen noch weg. Hier, ne? Ja, sauerend, schön. Äh, jetzt zu dem anderen Vollidioten, ja? Ey, Herr Schenerzähler, du hast überhaupt ja keine Ahnung, würde ich dir mal sagen, ja? Also, das ist nicht deswegen gewesen, weil der mir nicht vertraut hat, sondern das hat einen anderen Grund, ja? Du bist der Post, meine ich. Aber du bist halt eben einfach viel zu dumm, ja, um mir da geistig folgen zu können, mein Süßer, ja? Das ist nun mal so, ja, du kannst mir nicht das Wasser reichen, das wirst du nie können übrigens, ja? Ähm, warum, dafür wäre ich schon so? Schöner Schuss, das ist nur für dich, mein Süßerle. Nein, das ist nur für dich, mein Süßerle. Ich bin halt, glaube ich, mein Süßerle. zes촉. Genau. Genau.